Also guet, hoi zämme. Ich tu noch jetzt in kleine Prinze verzaubere, wo in einem schönen rosaroten Marzipanschloss lebt. Die Bella hat ihre Augen ganz fest zugedrückt, hat ihre kleinen Ärmel ausbreitet, ihre Finger gespreizt und tief Luft geholt. Hobus, Schokus, Filikus. Dreimal rosa Kätzli. Plötzlich sind alle mit einem gewaltigen Zauberwirbel durch die Luft geschleudert worden. Die Bella hat ihre Hände vor das Gesicht geschlagen. Was hat sie falsch gemacht? Sie hat keine Prinzen und schon gar kein Marzipanschloss angezaubert. Alles ist schief gelaufen. Der Pupsi ist durch die Luft geschwebt und hat ausgesehen wie ein rosaroter Marzipanelefant mit einem Bambusrock. Cindy und Clara sind wie zwei farbige Christbaumkugeln mit Schlappohren im Kreis herumgewirbelt. Der Carlos hat plötzlich Schwimmflossen an den Füßen und auch noch Segelohren bekommen. Und der Henry hat auf einmal Boxhändchen angehabt. Sein Hals war so lang wie der von einer Giraffe und war voll mit knallroten Pünktchen. Zum Glück ist in dem Moment gerade Prinzessin Lilifee aus der Schule gekommen. Als Bella sie gesehen hat, hat sie ganz verzweifelt ihre Freundin gerufen. Lilifee! Hilfe! Hilfe! Bella, was hast du denn angestellt? Und wie kommst du überhaupt in den Schlossgarten? Die Lilifee hat den Kopf geschüttelt. Jetzt hat sie den Zauber so schnell wie möglich müssen rückgängig machen. Sonst würden ihre Freunde für immer farbige Elefanten oder grosse Christbaumkugeln bleiben. Die kleine Prinzessin hat ganz fest ihre Augen zugemacht und sich konzentriert. Mimi, Mami, Mumi, Mauz. Viermal weisser Rab. Donnerschlag. Bella hat Angst bekommen und ihre Hände gerade nochmal vors Gesicht geschlagen. Sie hat nur noch gehört, wie der Lilifee ihren Zauberstab durch die Luft saust. Ganz säuferli hat Bella durch ihre Finger geschaut und hat sich gefreut. Alle Freunde von der Lilifee sind vor ihr auf der Wiese gelegen. Und sie haben auch wieder normal ausgesehen. Super, es hat geklappt. Nochmal Glück gehabt. Geht's euch allen gut? Wo ist eigentlich unsere kleine Zauberkünstlerin? Sie ist nicht mehr da. Ist sie echt davon gelaufen? Kommt alle, helft mit, wir können sie suchen. Hallo. Bella! Bella!